Ich will jetzt nach. Hakuna Matata. Was? Hakuna Matata. Es heißt keine Sorgen. Hakuna Matata. Diesen Spruch sag ich gern. Hakuna Matata gilt stets als modern. Es heißt die Sorgen, bleiben wir immer fern. Keiner nimmt uns die Philosophie. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ja, wir leben danach. Aber wieso? Weil es danach immer viel schöner ist als vorher.